Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Und bei diesem Wetter dürfte man es nicht erwarten, aber wir haben heute mal wieder das Thema Balkonkraftwerk-Solaranlage bzw. ein All-in-One-System, um eben jenes zu bedienen und optimal zu nutzen. Und das ist in dem Fall das Sendur Hyper 2000 zusammen mit dem AB2000 Akku. Das wollen wir uns heute einmal angucken. Und warum ich hier direkt zweimal dieses Set vorliegen habe, das zeige ich euch zu einem späteren Zeitpunkt, denn da gibt es ein super cooles Feature, welches ich euch vorstellen möchte. Ja, was haben wir hier? Wir haben einmal die AB2000, das ist die zusätzliche Batterie, die mit verbaut werden kann oder beziehungsweise modular aufgesteckt werden kann. Es gibt auch noch eine AB2000S, die hat noch ein Löschsystem. Wir haben die AB2000, das ist ein LiFePO 4 Akku, also sprich durchaus das, was man auch heutzutage erwarten darf. 1920 Wattstunden und es gehen sowohl 1200 Watt rein als auch 1200 Watt raus. Und das Spannende ist, es ist bidirektional. Das heißt, ihr könnt auch aus eurer Steckdose das Ding vollladen, wird später noch super interessant. Minus 20 bis plus 60 Grad ist eine Batterieheizung mit an Bord, sodass ihr auch bei kalten Temperaturen das Ganze nutzen könnt. Hier dann das scharf gestellte Bild vom Hyper 2000. Da sehen wir, dass wir zwei MPPTs haben. Wir können auf jedem von den beiden 900 Watt reinfeuern, also sprich 1800 Watt insgesamt. Wir haben 1200 Watt, die wir auch hier reinpacken können, also sozusagen gleiche Maximalleistung wie auch gerade eben schon bei der AB2000. Und auch hier können wir von minus 25 bis plus 60 Grad das Gerät betreiben. Also im Winter solltet ihr keine Probleme bekommen, IP65 garantiert auch draußen zu nutzen. So, jetzt habe ich den Spaß mal ausgepackt und ihr seht hier, ich habe es etwas unterschiedlich aufgebaut, sodass wir uns alles im Detail angucken können. Also einmal den AB2000, ein kleiner und tatsächlich kompakter Akku für die 1920 Wattstunden, finde ich persönlich, ist das durchaus kompakt. Wir haben trotzdem natürlich eine Halterungsmöglichkeit, damit das Ganze nicht anfängt zu kibbeln, macht super Sinn, damit da gegebenenfalls Kinder und so weiter das nicht umreißen können. Und wir haben, wie ihr vielleicht vorhin schon mitbekommen habt, ein modulares Stecksystem. Sprich, wir können die Geräte untereinander kombinieren und einfach aufeinander aufstecken. Und das erste, was wir hier noch dazu sagen müssen, ist, dass wir hier an den Seiten so Halterungen haben. Die lassen sich ausklappen und damit wird das Gerät, welches wirklich nicht leicht ist zwar klein aus meiner Sicht, aber halt nicht leicht, durchaus tragbarer, als wenn ihr die nicht hättet. Von daher Daumen hoch für diese Tragehilfen an der Seite. Gut, kommen wir zum Hyper 2000, ja das eigentliche Kernstück der ganzen Geschichte hier, denn das ist das All-in-One-System, wo der Mikrowechselrichter schon mit drin ist. Hier unten seht ihr dann den Anschluss, wo der Akku einfach nur aufgesteckt wird, respektive das eine Gerät auf das andere aufgesteckt wird. Super einfach, da braucht ihr kein Werkzeug oder ähnliches. Stimmt nicht ganz, ihr müsst die Imbusschrauben lösen, also ein Werkzeug braucht ihr schon. Dann haben wir hier den Input für eure Photovoltaikanlage, egal ob Balkonkraftwerk oder eben nicht, zwei MPPTs, aber ihr könnt natürlich hier 4 verschiedene Paneele anstecken, kein Problem, dass ihr hier zweimal 450 Watt euch die 900 aufteilt oder wie auch immer ihr das sonst aufteilen wollt. Und das ist die Kappe, die hier drauf war, die ich gerade eben schon erwähnte, wo ihr den Imbusschlüssel braucht. Anleitung ist noch dabei und auch hier eine Halterung, dass das Ganze dann an der Wand befestigt werden kann. Neben dem Input über die Photovoltaik geht natürlich auch der AC-Input und logischerweise Output. Dafür ist dieser Stecker hier gedacht und dazu gehört dann das entsprechende Anschlusskabel, um das dann auch mit eurem Heimnetz zu verbinden. Gucken wir nochmal weiter, denn auf der anderen Seite, also sprich jetzt rechts daneben, habe ich dann das Ganze nochmal separat dargestellt. Hier auf der linken Seite sehen wir aber zusätzlich noch vielleicht die Information dazu, dass wir uns hier auch das WLAN-Modul drunter vorstellen können unter dieser Klappe. Ansonsten habt ihr hier das Gerät jetzt nochmal von oben. Ihr habt hier oben noch Gekühl- bzw. Hitzeabfuhrlamellen sozusagen, damit, wenn es zu heiß wird, das entsprechend auch gekühlt werden kann. Ansonsten auf der Vorderseite nur noch der Button, den ihr nachher fürs WLAN zum Beispiel braucht und ähnliches. Im Prinzip ist das Ding aber so super einfach einzurichten, dass man da gar nichts groß drücken muss oder ähnliches. Den zweiten Akku zeige ich euch jetzt mal von unten, denn ihr könnt auch mehrere Akkus kombinieren. Gleiches Prinzip, auch hier wieder einfach aufeinander stecken, wirklich super easy, sodass ihr unter den Akku sogar noch den nächsten, bis zu 4 Akkus könnt ihr kombinieren. Und das macht dann später Sinn, wenn wir uns darüber unterhalten, über dynamische Strompreise, weil dann ist es natürlich super sinnvoll, das Ding auch voll zu knallen, wenn der Preis niedrig ist. Weiter geht's in der App.
Ja, ich denke, ich brauche niemandem mehr zu zeigen, wie man das Ganze verkabelt. Das ist einfach nur normaler Stromstecker und ansonsten die Kabel von euren Solarpanelen könnt ihr einfach einstecken. Die Installation der Geräte ist halt auch super einfach. Ihr habt ja gerade gesehen, die beiden Geräte tauchen einfach in der App auf, sobald sie angeschlossen sind. Dann müsst ihr quasi das WLAN hinzufügen und das könnt ihr natürlich zum einen tun, indem ihr, oder beziehungsweise das WLAN hinzufügen ist die eine Option. Die andere Option ist das Ganze nur per Bluetooth zu betreiben. Macht natürlich weniger Sinn, denn die Geräte sind ja super dynamisch und super smart. Deswegen solltet ihr unbedingt hier auch das WLAN hinzufügen. Ich mache das jetzt auch mal, dann müsst ihr natürlich gleich euer Passwort eingeben. Das ist für euch jetzt vielleicht weniger relevant, wie mein Passwort ist, aber vom Grundsatz her hier einfach nur euer WLAN hinzufügen. Dann wird eine Verbindung hergestellt und zwar vom Gerät einmal zu eurem Router und dann auch in eure, oder beziehungsweise in euer Zenlink oder Zendur-Konto, Zenlink kommen wir noch später noch zu, in euer Zendur-Konto, welches ihr vorher eingerichtet habt, sodass das Gerät dann auch entsprechend in eurem Konto verfügbar ist und dann genutzt werden kann. Das Ding ist halt wirklich, und ich sage es an der Stelle nochmal, super easy in der Installation. Wir gucken uns ja jetzt hier gleich alle Schritte an. Es geht wirklich alles aus der Hand. Es ist super einfach. Ich persönlich hatte überhaupt keine Probleme zu irgendeinem Zeitpunkt. Es ist immer klar, was wann wo eingesteckt werden soll. Gerade wenn ihr vielleicht nicht ganz sicher seid, was wo reingesteckt wird, also in der physischen Form. Guckt nochmal kurz in die Anleitung, wobei am Ende ist es nur Stromstecker in die Steckdose und die Solarpaneele an die MPPTs und dann ist es das schon gewesen. Also an die MC4-Stecker natürlich, nicht direkt an die MPPTs. Also von daher, das geht wirklich super easy und jetzt gleich ist das Ding hier auch durch und ihr seht, wir haben schon die erste Hyper 2000 hinzugefügt zu unserem Konto. Und das Gerät ist jetzt entsprechend erfolgreich gekoppelt worden. Das können wir jetzt noch benennen, wie wir wollen. Ich benenne es jetzt mal mit Balkon, weil ich werde quasi nachher eins am Balkon anschließen und ein zweites noch bei uns hier an den Modulen an der Garage, sodass man dann auch später noch eben die Zenlink-Funktion einmal zu Gesicht bekommt. Hier seht ihr jetzt schon, wie das Ganze in der App dann aussieht. Also oben einmal unsere aktuelle Temperatur hier und dann euer Speicher, beziehungsweise nicht nur der Speicher, sondern halt eben das Hyper 2000 mit dem entsprechenden Speicher. Ihr müsst dann noch ein kleines bisschen was konfigurieren, also sprich euren Standort, in unserem Fall hier Deutschland. Dann müsst ihr noch die Ausgangsleistung einstellen, also wie viel soll vom Gerät nachher in das Netz gehen. Das wäre in Deutschland nach meinem Kenntnisstand ja 800 Watt, waren mal 600, sind jetzt 800. Ihr könnt natürlich das gegebenenfalls auch nach oben korrigieren, aber das lasse ich jetzt mal außen vor. So, hier dann noch die Ausgangsleistung, aus welchen Gründen auch immer nochmal in... Okay. Machen wir mal beides auf 800, um sicher zu gehen. Wer jetzt gerade den Unterschied kennt, schreibt mir gerne in die Kommentare. Den habe ich jetzt auf den ersten Blick nicht erkannt. Jetzt müssen wir natürlich noch ein Firmware-Update machen. Ich denke, das ist klar, weil da wird natürlich auch weiter und die Funktionen werden erweitert und so weiter und so fort. Deswegen machen wir jetzt hier mal eben alle Firmware-Updates. Und ihr seht, das sind eine ganze Menge für die einzelnen Komponenten. Also einmal übergeordnet, dann für den Speicher und so weiter und so fort. Und hier übrigens, wenn ich einen Tipp geben darf, Zendur, macht doch hier die Möglichkeit rein, dass man alles auf einmal aktualisieren kann. Ich weiß, dass das dann nach und nach ablaufen muss, ist logisch, und dass man gegebenenfalls auch nur Teile aktualisieren will, ist auch klar, aber ein Knopf, um einfach alle Dinge aktualisieren zu können, wäre hier ganz hilfreich gewesen, weil so geht es jetzt hier ein bisschen durch die Wand und ihr müsst quasi alle Dinge einzeln anstoßen, deswegen spule ich das jetzt mal ganz schnell vor. Ist, glaube ich, ein bisschen langweilig für euch, wenn ich jetzt hier 5-mal ein Firmware-Update mit jeweiligem Neustart des Geräts machen muss. Das ist jetzt weniger spannend für euch, denke ich. Also insofern, die laufen jetzt hier alle durch. Da kommen auch immer neue Funktionen hinzu, sodass neue Möglichkeiten bestehen, gerade was das Thema Smart angeht, also Smart-Meter-Vernetzung und auch Strompreisnutzung, Strompreiszeit, individuelle Nutzung, das ist hier alles mit drin und kann hier halt jetzt schon genutzt werden und wird natürlich in Zukunft sicherlich noch aktualisiert werden bzw. weiter ausgebaut werden. So, jetzt startet hier das Gerät zum letzten Mal neu und dann sollten wir eigentlich auch schon durch sein mit dem, was wir haben wollen, denn dann können wir das System auch endlich mal uns hier in der Zendur-App angucken. Das war das letzte Firmware-Upgrade und damit sind wir jetzt sozusagen durch. Hier oben dann kommen so ein paar kleine Erklärungen, könnt ihr euch im Prinzip durchlesen, aber könnt ihr auch sparen. Am Ende erklärt sich die App und das ist halt das Schöne, nämlich eigentlich von selbst. So, jetzt sehen wir hier die Übersicht. Ihr seht, bei uns kommt gerade nicht viel an, also nach nicht mal 20 Watt. Gut, es ist auch Ende Oktober, es ist später Nachmittag und wir haben einen Baum vor dem Balkon. Also insofern, da kommt jetzt gerade nicht viel an, aber ihr seht schon, dass der Speicher jetzt gerade vollgepumpt wird mit dem Netz. Warum das so ist, zeige ich euch gleich nochmal.
Denn in der Theorie würde man ja jetzt nicht unbedingt erwarten, dass man jetzt erstmal den Speicher voll pumpt. Wir gucken hier aber einmal nochmal rein, was gibt es für Möglichkeiten. Hier könnt ihr Infos zu den Solarmodulen abrufen, also sprich, wann wurde wie viel erzeugt, die üblichen Statistiken, was ist wo reingekommen. Und hier seht ihr unten, ich habe es gerade eben erst angeschlossen und deswegen ist heute natürlich auch noch nicht viel angekommen. Genau, das einmal zu dem Punkt Solarmodul sozusagen. Ihr könnt auch in die anderen Modulteile noch reinklicken, sodass ihr auch da noch Informationen bekommt. Ich finde das ja immer ganz spannend, wenn man so Statistiken hat, kann man zumindest reingucken. Ob man das jetzt unbedingt immer braucht, lasse ich mal dahingestellt sein. Hier seht ihr dann den Akkuzustand und auch was gerade passiert. Akkutemperatur, auch das vielleicht nicht ganz uninteressant, um da immer mal reingucken zu können. Wir haben dann noch hier unten die beiden Möglichkeiten, einmal den Verbraucher und einmal den Netzzustand. Hier seht ihr dann den Bereich Heimnutzung, sodass wir dann quasi hier die Nutzung theoretisch abrufen können. Übrigens, der Verbrauch lässt sich mit einem Smart Meter dann hier auch anzeigen, ne, wenn ihr das wollt. Und hier seht ihr tatsächlich auch, warum gerade der Akku vollgepumpt wird. Das Stromnetz sagt, gerade ist ein Kilowattstundenpreis von 0 Euro ohne Gebühren vorhanden und das lässt sich einmal über die Datenquelle von Nordpool hier einspielen oder auch Rabot Energy, sodass ihr da die Möglichkeit habt, eure individuellen Strompreise, wenn ihr denn solche Verträge habt, hier mit einfließen zu lassen. Und dann macht es natürlich total Sinn, wenn gerade das Ding super günstig ist natürlich nicht umsonst, weil noch Gebühren drauf kommen, aber der Börsenpreis ist halt gerade bei 0. Deswegen könnt ihr natürlich jetzt auch sinnvollerweise den Akku vollpumpen, um ihn dann zu nutzen, wenn der Strompreis wieder hochgeht. Ja, ansonsten, wie gesagt, haben wir hier noch diverse Statistiken, wo ihr reingucken könnt, was wann wie reingeladen wurde, wie viel verbraucht wurde und so weiter und so fort. Kennt man vielleicht aus anderen Apps auch schon. Ist aber super spannend und tatsächlich auch gut aufgelöst. So, jetzt kommen wir zum Punkt Energieplan. Und da gibt es natürlich wie immer mehrere Optionen. Einmal die Zeitsteuerung, sprich ihr stellt ein, wollt von 8 bis 18 Uhr XYZ Watt in euer Netz einspeisen. Das ist die dümmste Variante, die man machen kann. Also dümmste nicht im Sinne von, man ist selber dumm, weil man es macht, aber es ist halt eine dumme Variante, die nicht auf irgendwas reagiert. Die reagiert nicht auf euren Stromverbrauch, die reagiert nicht auf den aktuellen Strompreis. Also insofern ist es einfach eine Variante, wo von eurem Speicher oder von eurer Solarbatterie, von eurem Solargerät, was auch immer es ist, ein Panel oder was auch immer ihr habt, da die Energie ins System bzw. ins Netz gespeist wird. Es gibt natürlich noch schlauere Varianten, nämlich die intelligente Variante und das ist entweder über eine smarte Steckdose oder aber über einen Smart Meter. Zu dem Punkt kommen wir später nochmal, weil das finde ich tatsächlich ist eine deutlich, und hier wird es ja auch bezeichnet als intelligente Variante, die viel mehr Sinn macht. Nächster Punkt ist auf Basis vom Strompreis. Auch dazu kommen wir später nochmal. Super interessant aus meiner Sicht, denn ihr könnt hier, ich habe es vorhin schon gesagt, in Zeiten, wo der Strompreis niedrig ist, einstellen, dass erstmal euer Akku vollgeladen wird, um die Energie dann, wenn der Strompreis hoch ist, aus eurem Akku zu verbrauchen. Finde ich super interessant und eine super coole Lösung, dass das hier direkt mit integriert ist und sofort auch miteinander verknüpft ist. Gut, Bedienungsanleitung bzw. Unterstützung dürfte, denke ich, klar sein. Dann haben wir hier noch die ganzen Einstellungen für den Hyper 2000. Einmal oben die Gerätedaten, die blende ich jetzt hier von mir mal aus. Wenn ihr sie lesen könnt ihr sie lesen, ist jetzt auch nicht weiter schlimm. Aber ist, glaube ich, weniger interessant für euch. Da stehen halt einfach nur die entsprechenden ID-Nummern und so weiter und so fort. Gerätefreigabe ist vermutlich auch klar. Da können wir das Gerät mit anderen teilen, so wir das denn möchten. Netzwerkeinrichtung auch vermutlich klar, wenn ihr das WLAN ändern wollt oder ähnliches, könnt ihr das tun. Müsst ihr hier an dem Gerät selber die Taste bedienen, um dann da entsprechend das WLAN ändern zu können. Brauchen wir jetzt nicht, weil haben wir ja gerade eben schon gemacht. Gebrauchsanweisung online, auch nochmal ganz cool. Könnt ihr reinklicken, wenn dann die Online-Anleitung für euch noch relevant ist, könnt ihr da einmal reingucken. Da ist auch immer die neueste hinterlegt. Insofern ist das vielleicht noch ganz interessant. Beim Eingangsmodus bzw. Ausgangsmodus könnt ihr hier nochmal die Wattstunden definieren. Eingang in den Speicher gehen natürlich 1200 Watt, das seht ihr auch hier, das ist auch schon so eingestellt. Im Ausgangsmodus logischerweise unsere in Deutschland bekannten 800 Watt. Akku-Einstellung, das ist auch nochmal ganz spannend. Hier könnt ihr definieren, wie viel soll der Akku vollgeladen werden. Also soll der bis 100% vollgeladen werden oder auch vor allen Dingen noch, auf wie viel wollt ihr die Mindestakku-Kapazität. Damit im Winter vielleicht dann der Akku nicht komplett schwer tiefenentladen wird, könnt ihr hier auf 5 bzw. 10% gehen. So, jetzt Thema Strategie der Leitungsverteilung. Da geht es so ein bisschen drum, wie die Prioritäten sind, was soll mit eurem Solarstrom passieren. Und hier seht ihr, wie die Prioritäten sind. Erstmal nutzt
Nutzung im Haus, dann einspeisen in den Akku und dann dritter ins Stromnetz einspeisen. Ich denke, das dürfte so die Strategie sein, die wahrscheinlich die meisten von euch haben. Ihr könnt hier auch noch definieren, dass ihr gar keine Energie ins Netz speisen wollt. Wenn das denn für euch eine Lösung ist oder vielleicht auch ein komplett autarkes System haben wollt, dann könnt ihr das hier auch noch einstellen. Lichteinstellung bedeutet, die LEDs gehen an und ansonsten unten Firmware-Upgrade haben wir ja eigentlich gerade schon gesehen. Insofern würde ich sagen, wir sind mit der App soweit auch mal durch. Ja, ich habe es vorhin schon gesagt, warum habe ich jetzt hier zwei Geräte stehen? Und dafür gibt es einen relativ einfachen Grund, denn es gibt eine Funktion beim Sendor Hyper 2000, die nennt sich Zenlink und damit könnt ihr mehrere Hyper 2000 miteinander kombinieren. Zum Beispiel dieses Panel oder diese Paneele, die normalerweise bei uns auf der Garage sind, kann ich jetzt kombinieren mit unserem Balkonkraftwerk, welches da oben am Balkon hängt. Und zwar ist die Voraussetzung dafür, dass das Ganze auf einer Phase läuft. Das ist die Grundvoraussetzung, denn die Geräte kommunizieren halt eben nicht über Bluetooth oder WLAN, sondern über das Stromnetz bzw. über die Phasen. Und wenn das dann bei euch der Fall ist, und ich zeige es euch jetzt mal hier bei uns, seht ihr hier, ich habe jetzt bei beiden Geräten die Zenlink-Funktionalität aktiviert und ihr seht jetzt, dass die Phasenerkennung läuft. So der eine Hyper 2000 vom Balkon und der andere Hyper 2000 aus der Garage, die versuchen jetzt eine Verbindung aufzubauen. In dem Moment kann ich in den einzelnen Geräten hier tatsächlich auch keine Energiepläne und keine Einstellungen mehr zum Akku und so weiter vornehmen, weil das übernimmt jetzt das Zenlink-Cluster. Das wird gerade noch eingerichtet, habt ihr ja gerade gesehen, aber vom Grundsatz her ist das nichts anderes, als dass ihr mehrere, vielleicht unabhängig voneinander erstmal laufende Solarpaneele habt, wie hier auf dem Beispielbild, und die sollen aber in einer Gesamtsteuerung vorhanden sein. Sprich, das Ganze soll wie ein System agieren. Und das ist halt das, was es natürlich aus meiner Sicht super spannend macht. Logischerweise braucht ihr die entsprechenden Voraussetzungen. Ihr müsst Paneele zum Beispiel, weiß ich nicht, im Garten haben und auf dem Dach. Und die laufen dann nicht alle in ein System zusammen, sondern in mehrere. Und schon könnt ihr das Ganze halt eben zu diesem gerade eben genannten Cluster zusammenfügen. Und ihr seht jetzt hier, das hat bei uns geklappt. Sprich, das Hyper Cluster 1 ist erstellt und ihr seht jetzt nicht mehr die zwei Einzelsysteme, also nicht mehr Hyper 2000 Balkon und Hyper 2000 Garage, sondern eben jetzt nur noch dieses Cluster. Darin enthalten logischerweise dann natürlich wieder die beiden jeweiligen Hyper 2000 Geräte, aber erstmal ist das Ganze getrennt. So, und jetzt könnt ihr hier wiederum die Einstellungen vornehmen, die dann für das gesamte System gelten. Und das System arbeitet jetzt smart und versucht halt eine absolute Optimierung eurer Leitungen und des Leistungsbereiches, sodass dann für euch das Bestmögliche bei rumkommt. Ihr habt hier jetzt natürlich auch nochmal die Möglichkeit, eben den behördlich begrenzten Ausgang zu definieren. Müsst ihr jetzt hier quasi nochmal tun, weil theoretisch könnte natürlich von beiden Systemen ein unterschiedlicher Wert kommen. Dann weiß das Cluster erstmal nicht, was zu tun ist. Wir stellen das jetzt hier wieder auf die 800 Watt ein. Und ihr könnt natürlich hier auch einstellen, wie viel vom Haus denn geladen werden soll. Ob jetzt 600 Watt, 1200 Watt oder whatever. Das lässt sich dann hier entsprechend auch konfigurieren. Ja, was ist jetzt der Sinn dahinter? Ich habe es vorhin schon gesagt, Zusammenfassung zu einem System von mehreren Teilbereichen. Ihr könnt trotzdem noch in die einzelnen Teile reingehen, habt hier aber nicht mehr die Konfigurationsmöglichkeiten, weil das, wie vorhin schon erwähnt, übers Cluster dann auch läuft. Insbesondere natürlich interessant, wenn ein großes Haus vorhanden ist, aber das habe ich ja gerade eben dann auch schon gesagt. Die Funktionalität kannte ich bisher noch von keinem anderen Hersteller, insofern super spannend. Wenn ihr das wirklich nutzen könnt, ist das definitiv was man sich angucken sollte, gerade weil halt dann die Intelligenz der Systeme sozusagen euch quasi Arbeit abnimmt, weil wir müsst jetzt nicht mehr alles separat einstellen, sondern ihr behandelt das wie ein großes System oder das System reagiert wie ein großes System, aus meiner Sicht super spannend. Ja, kommen wir zum nächsten smarten Feature und das ist zum einen die Nutzung des Smart Meters oder smarter Steckdosen und auch die dynamischen Strompreise. Smart Meter, was bedeutet das? In eurem Verteilerschrank installiert ihr ein kleines Gerät, welches eben euren Verbrauch misst und diese Informationen dann im System weitergibt an das Gerät, also sprich in unserem Fall an das Hyper 2000, damit dann individuell ausgesteuert werden kann, wie viel Strom muss eingesteuert werden. Das ist halt ein richtig cooles Feature aus meiner Sicht und macht diese Anlage oder das ganze System nochmal deutlich intelligenter, als wenn ihr eben die vorhin schon als in Anführungsstrichen dumm bezeichnete Zeitsteuerung nutzt, wo ihr nichts anderes tun könnt, als manuell einzustellen, zu welchem Zeitpunkt soll denn was passieren.
Deswegen nennt Sendor das aus meiner Sicht auch berechtigt intelligente Stromsteuerung oder intelligente Steuerung, denn es basiert halt eben darauf, dass diese Systeme messen, wie viel Verbrauch ihr gerade habt und dann die Energie entweder aus dem Akku oder aus den Solarpanelen einsteuert. Wenn vielleicht vorher in den Akku gespeist wurde, geht es jetzt halt eben in euer Hausnetz, weil ihr gerade einen erhöhten Verbrauch habt. Da unterstützt Sendor ein oder mehrere Hersteller, in dem Fall der Smart Meter halt eben den Shelly Pro und den Shelly 3EM und Everhome ist mittlerweile auch unterstützt worden. Vielleicht kommt in Zukunft noch mehr dazu, man weiß es nicht. Und im Bereich der smarten Steckdosen werden auch Shelly Steckdosen und Satellite Steckdosen unterstützt, sodass ihr da eben dann individuell auf euren Verbrauch reagieren könnt. Zweite Option und die vielleicht für den einen oder anderen noch spannender in Anbetracht der täglich wechselnden oder der innerhalb des Tages wechselnden Strompreise an den Börsen. Das ist der Bereich Steuerung nach Strompreis. Da gibt es zwei Anbieter, die mit unterstützt werden, Rabot Energy und Nordpool. Die zwei bieten einen Service an, der wie folgt funktioniert. Ihr habt die Möglichkeit, euren Akku zu Zeitpunkten, wo der Börsenstrompreis und insofern für euch der günstige Strompreis, wenn ihr bei diesen Anbietern seid, den Akku vollpumpen könnt mit Energie, um dann zu einem Zeitpunkt, wo der Strompreis hoch ist, eben diese Energie wieder zu verbrauchen. Ist auf jeden Fall eine super smarte und intelligente Lösung. Gerade dadurch, dass das System bidirektional arbeitet, ist das halt etwas, was andere Hersteller eben nicht können und was euch auf jeden Fall im Zweifel noch ein paar Euro sparen lässt, denn ihr könnt damit halt, wenn ihr es richtig ausoptimiert, an der einen oder anderen Stelle eben zu günstigen Preisen Strom beziehen und zu teuren Preisen Schrägstrich eben dann nicht beziehen, sondern aus eurem Speicher wieder einspielen. Finde ich persönlich eine super coole Lösung, gerade dadurch, dass das direkt integriert ist. Ihr braucht eigentlich nichts mehr machen, ihr müsst nur euer Konto hinterlegen und schon funktioniert das Ganze. Finde ich richtig, richtig spannend, weil das bedeutet dann natürlich, dass es auch sinnvoll ist, den Stromspeicher zu günstigen Zeitpunkten vielleicht vollzuladen oder eben auch nicht. Aber was ist eigentlich im Winter? Ja, grundsätzlich sind Akkus bei Kälte natürlich ein großes Problem. Jetzt habe ich hier so ein bisschen Kälte simuliert, aber im Winter wird es natürlich draußen, je nachdem, wo ihr das Ding aufgestellt habt, durchaus sehr, sehr kalt. Und der Vorteil beim Sendor AB2000 in Kombination mit dem Hyper 2000 ist halt, dass ihr das Ding über AC auch aufladen könnt. Das heißt, da können die Algorithmen dafür sorgen, dass die Batterie im optimalen Temperaturzustand und auch im optimalen Ladezustand gehalten werden, sodass ihr da einen großen Vorteil gegenüber anderen Herstellern habt, indem das eben im Winter dafür sorgt, dass auch Winter- oder kalte Temperaturen kein Thema sind. Ja, und damit sind wir schon bei meinem Fazit zum Sendor Hyper 2000 angekommen. Also, ich persönlich finde, dass das Ding wirklich super, super smart ist. Ihr habt jetzt gesehen, die beiden Einheiten, also sprich einmal den Akku, als auch die on top gesetzte, den Akku AB2000, als auch die on top gesetzte Hyper 2000 Einheit. Das lässt sich super einfach konfigurieren. Die Einrichtung ist super, super easy. Man braucht theoretisch kein Werkzeug, außer einen Imbusschlüssel. Sendor, kleiner Tipp, wenn ihr damit werben wollt, dass es in Zukunft auch weiterhin werkzeuglos ist, solltet ihr unten die Kappe, die Abdeckung auch ohne Imbusschlüssel machen, dann ist es wirklich komplett werkzeuglos einzurichten. Es ist aber super easy einzurichten. In der App habe ich es euch vorhin gezeigt. Geht wirklich extrem schnell, geht vor allen Dingen auch super einfach. Also selbst wenn ihr überhaupt keine Ahnung habt, kommt ihr damit definitiv zum Ziel. Was gibt es sonst noch zu sagen? Die smarten Features haben mir sehr, sehr gut gefallen. Also zum einen die Zenlink-Funktionalität, die natürlich für etwas größere Installationen gedacht ist. Vielleicht nicht unbedingt für denjenigen, der jetzt nur ein Balkonkraftwerk hat oder eben eine Solaranlage irgendwo im Garten stehen hat, sondern die etwas umfangreicher sind. Dafür natürlich super geeignet. Für jeden aber geeignet ist definitiv die Smart Meter Funktionalität. Und wenn ihr keinen Smart Meter installieren könnt, dann die smarten Steckdosen und vor allen Dingen der dynamische Strompreistarif. Das finde ich persönlich ein richtig, richtig cooles Feature. Da kann man definitiv, wenn man eben zu günstigen Zeiten den Strom in seinen Akku lädt, damit entsprechend auch Kosten oder beziehungsweise Verbrauch sparen. Verbrauch kann man nicht sparen, aber Kosten. Und das ist halt natürlich ein Feature, was ich persönlich richtig cool finde. Wenn ihr das intensiv und aktiv nutzt, kommen da sicherlich noch ein paar Euro bei rum. Klar, ihr habt erstmal die Anfangsinvestition in den Akku, aber im Zweifel rechnet sich das natürlich dann auf die Zeit. Ja, insofern, ich kann nur einen Daumen hoch machen. Wenn ihr noch Fragen habt, schreibt mir gerne in die Kommentare. Ich bedanke mich wie immer bei euch fürs Zusehen und sage am Ende, Alexa, Kamera aus. Okay.